Alors, bonsoir tout le monde et bienvenue à ce webinaire de l'OFAGE. Interaction, les modules d'apprentissage collaboratif Télétandem. Je suis très contente de vous revoir tous et toutes et j'espère que vous vous êtes bien installés devant votre ordinateur ce mercredi soir à 20h30. Il est un peu tard, je sais, mais je sais aussi que pour beaucoup de monde, l'école a déjà commencé. Donc, je dois encore une fois m'excuser pour ces problèmes techniques qu'on a rencontrés vendredi dernier. J'espère que cela ne va pas se reproduire ce soir. Et on va peut-être d'abord vous expliquer un peu le déroulement de ce webinaire ce soir. Donc, notre thématique ce soir, ce sont les modules d'apprentissage Télétandem qui s'appellent Interaction et que vous trouvez sur la plateforme Télétandem. Et on va tout d'abord vous expliquer brièvement qu'est-ce que c'est, quelle est l'idée derrière ces modules de travail. Ensuite, on va vous montrer où vous trouvez ces modules de travail. Il y en a 4 et on va vous donner une vue d'ensemble des contenus, des thématiques qui sont traitées dans chacun de ces modules. Après, c'est ma collègue, Madame Hunselmann, qui va vous expliquer plus en détail 2 activités qu'elle a réalisées elle-même avec ses élèves. Donc, elle va vous expliquer de manière très détaillée comment ça s'est passé avec les élèves, comment et pourquoi elle a peut-être adapté quelques activités, quelle était la réaction des élèves et quelles ont été les conséquences pour la suite. Et dans un dernier moment, on va vous expliquer comment vous pouvez intégrer ces modules dans votre salle de cours. Juste pour information, on va enregistrer ce webinaire pour ensuite le publier sur la plateforme Télétandem. De cette manière, vous avez la possibilité de regarder le webinaire ensuite. Si vous avez peut-être pas tout compris, vous voulez répéter quelque chose, et aussi de l'envoyer à votre collègue dans l'autre pays, en Allemagne ou en France, si vous souhaitez que ce collègue aussi s'informe de interaction. Voilà. Vous pouvez, comme d'habitude, nous parler en allemand et en français. Moi, je vais essayer de parler français ce soir. Ma collègue va parler en allemand parce que c'est un webinaire franco-allemand. Et vous pouvez nous adresser la parole dans la langue que vous souhaitez. On va interrompre notre discours à plusieurs reprises pour revenir sur vos questions. D'accord? Et on va maintenant se présenter brièvement. Je m'appelle Christiane Belling, je travaille pour l'Office franco-allemand pour la jeunesse et je suis chargée de projet au bureau formation interculturelle où on s'occupe surtout des formations pour enseignantes et enseignants, mais aussi des formations pour animateurs et animatrices, etc., pour les interprètes et tout ça. Et je suis chargée de 2 projets. Un, c'est le projet Tandem, les cours de langue binationaux, et le deuxième, c'est le projet justement Télétandem. Et j'ai invité une collègue ce soir qui est enseignante, c'est Ramona Hunzelmann, et je vais lui laisser la parole pour qu'elle se présente. Ja, vielen Dank. Schön, dass ich wieder dabei sein kann und auch die Technik heute hoffentlich mitspielt. Wie gesagt, mein Name ist Ramona Hunzelmann. Ich bin Lehrerin an einem bilingualen Gymnasium in der Nähe von Köln und arbeite seit 2018 mit Teletandem. Wir haben schon 2 Plattformen mit meiner französischen Kollegin und von unserer Partnerschule in Nantes gemacht und 2019 haben wir den Förderpreis dafür gewonnen und genau, das Projekt möchten wir Ihnen heute etwas genauer vorstellen. Um Ihre Vorkenntnisse etwas besser einschätzen zu können, würden wir gerne wissen, ob Sie bereits an einem Webinarangebot des DFJW teilgenommen haben. Und Frau Behling wird jetzt 3 Möglichkeiten zeigen, wo Sie sagen können, ob Sie schon an Webinaren teilgenommen haben. Denn dann können wir darauf aufbauen. Genau, et je vais donc vous devriez voir sur votre écran maintenant un sondage et vous pouvez cliquer. On a déjà proposé 3 webinaires. Le premier sur les possibilités de la coopération virtuelle dans les champs scolaires franco-allemands. C'était vraiment un webinaire de base. Ensuite, la pédagogie de projet. Ensuite, un atelier technique sur la plateforme Télétandem. Et j'aimerais vous demander de cliquer si vous avez déjà participé à un ou plusieurs de ces webinaires. Vous pouvez cliquer plusieurs si vous avez participé à plusieurs.
Et même si vous avez peut-être pas participé directement, mais si vous avez peut-être regardé l'enregistrement, vous pouvez cliquer que vous avez participé. Donc là, je vois qu'il n'y a plus de réaction. Donc je vais présenter les résultats et je vois que la plus grande majorité a participé à nos offres précédentes. Donc les possibilités virtuelles de la coopération scolaire, 35%. 24% la pédagogie de projet et 39% ont participé à l'atelier technique de la plateforme. Donc seulement 2% n'a pas participé du tout au webinaire de l'OFAGE. C'est très bien pour nous de savoir parce que ces webinaires s'enchaînent. Donc c'est vraiment, on va pas réexpliquer les choses de base qu'on a déjà expliquées dans d'autres webinaires. Donc merci beaucoup. Et j'aimerais savoir aussi qui d'entre vous a déjà créé une salle de cours sur la plateforme Télétandem. Ou peut-être vous n'avez pas encore votre propre espace de cours sur la plateforme. Vous êtes peut-être inscrite dans la salle de cours, mais vous n'avez pas encore fait le pas d'ouvrir vous-même une salle de cours. Donc, je vous laisse cliquer A ou B. Moi, j'attends encore un peu que tout le monde ait peut-être répondu. Vous devriez voir à côté de nos deux images une petite main. Et si vous cliquez sur cette main, il y a une barre d'outils qui s'ouvre. Il y a une pouce jaune, verte. Si vous avez cliqué, vous me donnez la pouce verte, s'il vous plaît. 2, 4, 6, 7, 8, 10, 15, 17, 19, 20. Merci, merci, merci. Donc, je vois que presque tout le monde a cliqué, mais pas tous. Ok. Ok, très bien. Merci beaucoup. Donc, je vais vous présenter les résultats de ce sondage. Donc, seulement 33% ont déjà créé une salle de cours sur la plateforme Télétandem. La plus grande majorité, 67% de nos participants ce soir, n'ont pas créé leur propre salle de cours sur la plateforme. Ok, ça c'est intéressant pour nous de savoir, pour savoir un peu où vous êtes avec vos connaissances. Si voilà, si vous êtes déjà dedans ou pas. Ramona, je te laisse continuer et je vais peut-être partager mon écran afin que tu puisses expliquer comment et où on peut ouvrir une salle de cours parce que ça, c'est le premier pas pour pouvoir utiliser les modules interaction. Genau. Vielen Dank. Ja, also wenn Sie einen Kursraum anlegen möchten, dann gehen Sie erstmal in Ihr Dashboard, das sehen Sie jetzt ja schon. Und dann werden Sie ins Lehrerzimmer gehen, was jetzt hell-lila aufleuchtet. Und da haben Sie rechts auf der Seite Kursraum eröffnen und da würden Sie draufklicken. Und dann werden Sie gefragt nach einem vollständigen Kursnamen, einem Kursnamen und weiteren Informationen und eine Beschreibung zu Ihrem Kursraum, sowie dann auch Informationen zu der Person, mit der Sie das in Frankreich oder hier dann in Deutschland zusammen machen, Informationen zu der Partnerschule, um dann den Kursraum zu eröffnen. Es wird dann geprüft vom Deutsch-Französischen Jugendwerk und Sie bekommen dann hoffentlich eine positive Rückmeldung und den Kursraum eröffnet. Vielleicht nochmal zum Verständnis. Also das sind 2 Schritte. Ne? Jetzt erstmal, die meisten von Ihnen, weiß ich, sind inzwischen im Lehrerzimmer eingeschrieben. Donc la plus grande majorité d'entre vous est déjà inscrite dans la salle des professeurs, c'est très bien. Ça, c'est le premier pas. Et le deuxième pas, c'est vraiment d'ouvrir une salle de cours pour votre propre projet franco-allemand. Et ça a été expliqué par ma collègue. Non, parce que Madame Guigné, elle disait, elle croit d'avoir fait cette ouverture de salle de cours. Peut-être c'était juste l'entrée dans la salle des professeurs. Je ne sais pas, hein, parce que on a pratiquement 5000, on a presque 5000 utilisateurs sur la plateforme. Je ne me souviens pas de tous les noms, mais peut-être ce n'était que ça. Donc peut-être vous pouvez vérifier quand vous entrez dans la plateforme et vous voyez sur le dashboard, si vous avez ouvert votre salle de cours, vous voyez votre salle de cours sur le dashboard. Hein? Ok, donc du kannst weitermachen, Ramona. Jetzt Ah oui, kommt c'est à moi. insgesamt erstmal was, genau, jetzt bist du wieder dran.
Ok, merci. Alors, d'abord, on aimerait vous montrer, vous expliquer de manière un peu globale qu'est-ce que c'est interaction. Quelle est l'idée derrière ce nom qui est peut-être un peu artificiel? Alors, ces modules de travail ont été créés par un groupe de travail franco-allemand qui a été mis en place par l'OFAGE, un groupe de travail qui était formé par des enseignants français et allemands. Et on voulait créer des ressources en ligne qui étaient directement disponibles sur la plateforme Télétandem et qui avaient pour but de soutenir le travail en tandem entre les élèves français et allemands dans le cadre d'un partenariat scolaire. Donc, on est vraiment là dans le contexte d'un partenariat scolaire et d'une collaboration entre élèves français et allemands sur cette plateforme Télétandem. Et l'idée de ces modules, c'est vraiment de renforcer ce travail en tandem. C'est pour cette raison-là que j'ai choisi cette petite image des deux filles qui vont en tandem. Et l'idée, c'est de donner aux élèves des impulsions à une communication authentique en langue étrangère. Donc, on voulait vraiment, avec ces activités, inciter les jeunes, les élèves, à parler, à communiquer, à échanger ensemble. Hein. Donc, c'est ça l'idée globale de ces modules. Et la troisième idée, le troisième objectif, c'était euh, de faciliter le travail des enseignantes et des enseignants qui souhaitent travailler avec la plateforme Télétandem. Parce que je sais que un tiers d'entre vous a déjà ouvert une salle de cours sur la plateforme et cette salle de cours, quand on l'a créée, d'abord, elle est vide, il n'y a rien dedans, il n'y a encore aucune activité dedans. Donc, faut vraiment réfléchir comment on veut concevoir les activités, qu'est-ce qu'on veut faire avec les élèves. Et tout ça, c'est quand même un grand travail. Et pour vous faciliter ce travail et aussi pour vous donner des idées et des inspirations, on a créé ces modules de travail interaction. Donc, c'est ça un peu l'idée globale. Mhm. Genau. Sie haben jetzt schon ein bisschen erfahren, was Interaktion ist. Und zwar sind das Module, die Sie benutzen können, die das Französische Jugendwerk für Sie bereitstellt, um sie auf Ihre Teletandem-Plattform zu benutzen. Also ein ganz einfacher Weg, um mit Teletandem anzufangen und wirklich schon vorstrukturierte Aktivitäten zu finden. Und wir möchten Ihnen jetzt kurz erläutern und eine grobe Übersicht geben, wo Sie diese Module finden. Zunächst gehen Sie wieder auf Ihr Dashboard und dann ins Lehrerzimmer. Und wenn Sie im Lehrerzimmer sind, gehen Sie ganz nach unten. Da haben Sie noch andere Informationen, aber ganz unten sehen Sie das Bild Interaktion. Und wenn Sie dann auf das Bild klicken, dann sehen Sie erstmal in den verschiedenen Blautönen 2 Erläuterungen auf Deutsch und Französisch, was Sie hier auf dieser Seite finden. Und Sie sehen dann jeweils immer als Internetseiten 4 Module und darunter stehend 4 MBZ-Dateien. Das sind jeweils die gleichen Informationen. Die MBZ-Dateien dienen später dazu, diese herunterzuladen und auf Ihre Plattform zu packen. Darunter finden Sie dann nochmal eine Anleitung, wie Sie diese Interaktion-Module auf Ihre Plattform dann bekommen. Darauf gehen wir später nochmal ein. Für Sie interessant sind jetzt erstmal die ersten 4 Internetseiten und das sind nämlich die Module, und wenn Sie darauf klicken werden, können Sie sich informieren darüber, was denn in den einzelnen Modulen ist. Also Sie sehen hier die 4 Module à table, Essen ist fertig. Da geht es einfach insgesamt um die Küche. Zum Beispiel kann man eine Kochshow machen. Es geht um Vokabelarbeit rund um die Küche und man kann gemeinsames deutsch-französisches Menü erstellen und so weiter. Also sehr, sehr abwechslungsreich. Dann Ville à Vivre, Ville à Rêver, also meine Stadt, in der ich leben möchte. Genau, Lebensräume, Lebensträume. Da geht es vor allem darum, seinen eigenen Wohnort vorzustellen. Es geht darum, den Schulweg von jemand anders nachzuvollziehen. Was habe ich für Lieblingsorte? Wie stelle ich mir die Zukunft vor? Wie bewege ich mich in der Stadt und so weiter?
Genau, das sind so Module, die Sie hier in diesem Aktivitäten, die Sie in diesem Modul finden. Dann gibt es das Modul Famille Amis, Familie und Freunde. Da werden wir gleich noch genauer drauf eingehen. Da sehen Sie einmal, dass man sich hier die Familie vorstellen kann. Dann geht es um interkulturelle Hintergründe. Was ist für mich Freundschaft? Und man kann auch ein gemeinsames Fest organisieren, was man dann jeweils dann in den einzelnen Ländern organisiert. Also Sie sehen, es ist sehr reichhaltig. Und das letzte ist Moi aujourd'hui, moi demain. Da geht es um meine Zukunftsperspektiven und mein Leben. Und hier geht es darum, Feste zu feiern, Geburtstagskalender, sich selbst zu präsentieren, ein Emotionen-Ping-Pong, sich zu präsentieren und jemand anders zu interviewen, aber auch es geht um die Zukunftsberufsperspektiven und wohin ich mich entwickeln möchte. Also es gibt sehr viele verschiedene Bereiche und Sie sehen jetzt in den Bereichen, die wurden so ausgewählt, dass sie den Interessen der Schüler entsprechen einerseits, aber auch den Lehrbüchern und Curricula der beiden Länder entsprechen und auch für den Austausch relevant sind. Sie haben in jeder Aktivität, das haben Sie gesehen, immer eine Lehrerecke. Da wird Frau Behling gleich noch genauer drauf eingehen. Und in jedem Modul haben Sie auch gesehen, dass es 4 bis 8 Aktivitäten jeweils immer gibt. Das variiert dann und Sie können sich dann, wenn Sie sich zum Beispiel entscheiden, mit dem Modul Famille und Ami zu arbeiten, könnten Sie sich dann auch einzelne Aktivitäten daraus suchen. Sie müssen nicht das ganze Modul jeweils auf Ihrer Plattform integrieren. Wir zeigen Ihnen später aber auch noch, wie Sie dann einzelne Teile zum Beispiel löschen auf der Teletannen-Plattform. Genau. Das war es von meiner Seite. Dann würde Frau Behling jetzt mit der Lehrerecke weitermachen. Okay, wir wollen heute vor allem auf das Modul Familie und Freunde eingehen, deswegen wähle ich mir jetzt dieses hier aus. Und wie Sie vielleicht jetzt schon je voulais parler en français, désolé. Et comme vous avez peut-être déjà vu quand j'ai montré les différents modules, dans chaque module, vous trouvez cette petite fenêtre-là, le coin des enseignants, die Lehrerecke. Ça se trouve vraiment dans chaque module. Les activités varient de module en module. Elles sont différentes dans chaque module, selon la thématique. Mais le coin des enseignants, il est partout pareil. Et qu'est-ce qui se cache derrière ce coin des enseignants? Qu'est-ce que vous trouvez ici? Alors, dans ce coin des enseignants, vous trouvez différents documents et différentes activités qui sont vraiment destinés aux enseignants partenaires, aux enseignants français et allemands qui veulent ensemble réaliser un projet avec leurs élèves. Et tout d'abord, il y a ici un texte d'introduction à l'utilisation des modules d'apprentissage interaction. Dans ce texte d'introduction, on explique par exemple qu'est-ce que c'est le travail en tandem? À quoi est-ce que ça ressemble travailler ensemble en tandem? Parce que travailler en tandem, c'est bien différent du travail en cours avec un manuel. Travailler en tandem avec un partenaire, ça suit certaines règles. Il y a différents rôles dans un tandem, le rôle d'expert et le rôle de l'apprenant. Il y a une différente forme de questions et bien sûr aussi une autre forme d'évaluation. Et tout cela, c'est expliqué pour vous dans ce document d'introduction parce qu'il est bien important de bien comprendre cette logique du travail en tandem pour pouvoir ensuite le mettre en œuvre avec vos élèves. La deuxième activité, elle est très intéressante. On s'est dit, nous, dans ce groupe de travail, on s'est dit, alors, si, par exemple, on a un tandem franco-allemand, un couple d'enseignants franco-allemands qui n'ont jamais travaillé, eux, en tandem, comment est-ce que eux, ils peuvent expliquer à leurs élèves comment cela fonctionne, le tandem, si eux-mêmes, ils n'ont jamais expérimenté ça? Et c'est pour cette raison-là qu'on a créé ces 2 activités-là qui s'appellent questions aux partenaires, Partnerchat. On a la possibilité de réaliser cette activité soit en chat, donc à l'écrit, soit à l'oral par une visioconférence. Mais le déroulement est toujours le même. Donc l'idée, c'est que vous
vous rencontrez en ligne sur cette plateforme Télétandem avec votre partenaire en Allemagne et que vous faites un interview en ligne avec votre enseignant partenaire et que vous demandez par exemple avec votre partenaire où est-ce qu'il travaille, dans quel genre d'établissement, comment c'est, est-ce que c'est grand, petit, combien d'élèves, combien de profs, c'est à la campagne ou en ville, comment est-ce que c'est équipé, etc. Quelle matière est-ce que vous enseignez? Parce que, bon, de manière générale, en Allemagne, les profs, enseignent toujours deux matières, alors qu'en France, ce n'est pas forcément le cas. Combien d'élèves est-ce que vous avez? Quel est leur niveau d'allemand ou de français? Combien de garçons? Combien de filles? De quel milieu viennent ces élèves, hein, de quelle famille, de voilà, quel est un peu votre classe, votre profil de classe. Aussi un peu l'organigramme, donc votre direction, c'est plutôt cool ou pas, c'est difficile de communiquer avec eux, est-ce que c'est facile quand on vient avec une nouvelle idée, est-ce que mon proviseur, est-ce qu'il me soutient dans mon projet Télétandem, plutôt pas, est-ce que j'ai des collègues qui peuvent éventuellement me soutenir ou pas. Tout ça, ce sont des informations qui sont importantes quand on veut réaliser un projet ensemble, parce que il y a plusieurs conditions qui font qu'on peut peut-être pas réaliser une activité synchrone parce qu'on n'a pas le matériel à l'école ou parce que on n'a pas ou parce que les Stundenpläne, les emplois du temps ne correspondent pas. Et tout ça, ça c'est un peu l'idée de cette activité-là. C'est un double objectif. Premièrement, de vous faire expérimenter une expérience en tandem avec votre collègue à distance. Et deuxièmement, de vous informer mutuellement sur vos conditions de travail pour bien euh, préparer votre projet. Parce que tout ça, ce sont des questions qu'il faut clarifier avant qu'on commence un projet en commun. C'est clair, hein, c'est bien clair. Et on peut, donc là, vous voyez, on a les questions, les consignes en français, là, on a les consignes en allemand. Et là, ici, on a le chat. Donc, on pourrait là commencer un chat avec son collègue français ou avec son collègue allemand. Ou bien, si vous préférez une visioconférence, si vous préférez vous voir et vous parler directement, vous pouvez faire cet même exercice avec en visioconférence parce que ça c'est un grand avantage de notre plateforme Télétandem. On a un outil de visioconférence et c'est celui-là, Big Blue Button avec le petit B bleu directement sur cette plateforme. Donc ici, vous expérimentez un webinaire. Ça aussi, c'est une forme de visioconférence. Mais ce n'est pas le même outil qu'on a sur la plateforme. On a un outil qui est directement intégré dans la plateforme Télétandem, le Big Blue Button. Et ça, vous pouvez le créer soit pour vous-même, avec le collègue, soit pour une visioconférence ensuite avec les élèves. Ici, on a encore une fois un petit document d'introduction au tandem avec les élèves. Donc ça doit vous donner, ça vous donne des idées comment euh, introduire le travail en tandem en classe avec les élèves. Parce que avant votre première rencontre en ligne, avant la première rencontre des élèves en ligne, il faut bien préparer les élèves avant en classe à ce travail à distance en tandem. Euh, et c'est ici qu'on vous donne des idées pour faire cela. On a aussi préparé une petite image. Un instant, c'est cette image-là, une petite image de vélo que vous pouvez utiliser en cours si vous le souhaitez. Donc ici, on a donc dessiné un vélo tandem et avec ce vélo tandem, vous pourriez par exemple ou à l'aide de cette image tandem, vous pourriez introduire cette coopération, cette collaboration en tandem avec les élèves. Par exemple, ici, si vous voyez cette image-là, le travail en tandem, cela ne fonctionne que si les deux vont dans la même direction et si les deux coopèrent. Hein. Si la personne derrière, bon, elle n'a pas envie de travailler avec le partenaire, elle n'a pas envie de soutenir son partenaire, ben, ça va pas fonctionner. Ou par exemple là, euh, il faut se mettre d'accord sur les objectifs, sur la direction où on veut aller, parce que sinon, peut-être, et les objectifs peuvent être différents selon le partenaire qui est devant. Une fois, vous voyez, c'est le garçon qui est devant. Une fois, vous voyez, c'est la fille qui est devant. Et la personne qui est devant représente l'apprenante, donc la personne qui veut apprendre la langue étrangère. L'autre personne qui est derrière représente l'expert de la langue
maternelle, donc la personne qui soutient la personne qui est devant. Donc c'est ça un peu la logique de cette image-là. Et c'est la personne qui est devant qui décide de l'objectif. L'objectif peut être très différent. Peut-être je veux me préparer pour un test que j'ai la semaine prochaine en cours. Et dans ce test, on va me demander du vocabulaire. Alors je m'entraîne. Je peux demander à mon partenaire allemand de m'aider avec mon vocabulaire en allemand. Ou peut-être je dois lire un texte en français et je veux apprendre à bien prononcer ce texte en français. Donc je peux demander à mon partenaire français de me corriger ma prononciation, de me lire ce texte en français pour que moi ensuite je puisse répéter sa prononciation. Hein. Donc ça juste pour vous donner un peu des idées, des exemples. Je vais revenir sur le coin des enseignants et bon, ça je vais fermer. Ja. Da bin ich. Genau. Et Ich, ensuite, ja, genau, ich mache weiter, ne? du machst weiter, genau. On va revenir sur un autre document qui est très important et c'est le document d'accompagnement pour le Modul. Und dann übergebe ich dir. Genau. Ja, Sie haben jetzt ja schon gesehen in der Lehrerecke, dass es da viele Informationen gibt, die allgemein für alle Module sind. Dies ist jetzt ein Begleitmaterial, was jeweils dann speziell für eins der 4 Module, die ich eben schnell erläutert habe, ja, die erklären, wie diese Module aufgebaut sind und für welches Niveau, Stufen und so weiter sie sind. Und ich würde Ihnen gerne dieses Begleitmaterial etwas genauer erläutern, denn für uns war es damals hilfreich, damit zu arbeiten und zu schauen, welche Aktivitäten wir für unsere Plattform auswählen möchten und man hier auch einen ganz guten Überblick bekommt darüber, wie denn die einzelnen Aktivitäten angelegt sind, welche Schritte man da gehen kann. Und Sie sehen jetzt hier ausgewählt wieder das Modul Famille Ami und auf der ersten Seite können Sie sehen, dass hier erstmal die Sprachniveaus angegeben sind. Die sind jeweils, also alles ist in beiden Sprachen wiederum angegeben. Und ja, Sie sehen hier die verschiedenen Sprachniveaus. Ich werde gleich noch genauer auf das Herkunftsmosaik eingehen. Das ist das ist die zweite Aktivität, die Sie hier sehen, oder Mosaik des Origines. Und da sehen Sie, das ist zum Beispiel für das Niveau A2 bis B2 angesehen. Außerdem, wenn wir jetzt zu diesem Mosaik des Origines gehen, Sie haben mir noch Abkürzungen und so weiter angezeigt, Mosaik des Origines, dann sehen Sie hier auf der Seite, ja, neben dem Sprachniveau sehen Sie die Kompetenzen, die man hier vor allem erwerben kann. Und auch darüber hinaus sehen Sie die Schwerpunkte, die kulturellen Schwerpunkte, was man hier lernen kann. Und Sie sehen insgesamt auch die Ziele. Also was wird damit bezweckt? Da haben Sie einfach eine gute Übersicht, was passiert eigentlich in dieser Aktivität. Darüber hinaus haben Sie dann auch noch Informationen zu Voraussetzungen. Also was sollen die Schüler mitbringen an Vokabular? Und Sie sehen, welche Tools angewendet werden in der Aktivität. Das sehen Sie ganz unten dann. Genau, das sind hier die verschiedenen, da gehe ich später nochmal drauf ein. Dann wird die Aufgabe genauer beschrieben und das ist einfach ganz praktisch, um zu sehen, Schritt für Schritt, wie wird denn eigentlich diese Aktivität durchgeführt. Ganz am Ende von der Beschreibung zu der Aktivität sehen Sie dann nochmal Tipps, wie man, oder Alternativen, wie man diese Aktivität verändern könnte oder erweitern könnte, wie man danach noch weiter damit arbeiten könnte. Ja, das war sehr hilfreich und wir haben jetzt ziemlich viel über Interaktion gesprochen, wie die Module aufgebaut sind. Sie haben etwas kennengelernt, was die einzelnen Teile sind, dass Module aus Aktivitäten bestehen und so weiter. Und wir würden gerne wissen, bevor wir weitermachen, ob Sie diesbezüglich schon Fragen haben. Die können Sie gerne in unserem Chat stellen und wir versuchen dann auf Deutsch und Französisch darauf zu antworten. Genau, pour cela, je vais peut-être agrandir le chat parce qu'il y a effectivement déjà plusieurs questions. Ja. Par exemple,
Alors, Madame Schlatt, elle s'est demandé, elle a été dans la salle des professeurs, elle a cliqué sur interaction et elle a eu l'information et elle voulait peut-être faire quelque chose dans une activité et elle a reçu l'information. Votre rôle ne vous permet pas de joindre cette session. Alors, pourquoi? Parce que sur la plateforme, on travaille avec différents rôles. Et dans chaque salle de cours, on vous attribue un rôle. Dans la salle des professeurs, vous avez le rôle de participant. Dans votre propre salle de cours, vous avez le rôle d'enseignant. Et chaque rôle euh, chaque rôle vous permet l'accès à différentes choses. En tant que professeur, vous pouvez modifier ou effacer différentes activités ou créer des activités. Dans le rôle d'enseignant, vous pouvez pas d'élève, vous ne pouvez pas faire ça. Dans le rôle d'élève, vous pouvez par exemple écrire une contribution dans un forum, mais vous ne pouvez pas créer le forum. C'est uniquement le professeur qui peut faire ça. Et peut-être ce qu'on vous a montré dans la salle des professeurs, les modules, les 4 modules que vous trouvez là, elles sont là juste pour information. Donc, elles sont là pour que vous puissiez aller regarder. Alors, quelles sont les activités proposées dans le module Villa vivre, Villa rêver? Est-ce que cela correspond à mon projet, à mes élèves? Est-ce que cela peut m'intéresser? Et si vous dites, ah oui, ça m'intéresse, à ce moment-là, vous pouvez intégrer ce module dans votre propre salle de cours et à ce moment-là, vous avez l'accès de professeur et à ce moment-là, ce n'est que à ce moment-là que vous pouvez changer des choses dans ces modules-là. D'accord? Euh, euh, voilà. Après, Frau Lüders, elle avait posé la question si 2 enseignants allemands peuvent travailler avec un professeur français. Bien sûr, c'est possible. Vous pouvez être et vous n'êtes pas limité à 2 professeurs dans une salle de cours. Vous pouvez travailler à 3, à 4, à 6 dans une salle de cours, comme vous voulez, hein. Après après c'est madame, Bouaguiar qui pose la question. Je viens d'ouvrir un cours et je voudrais communiquer à ma collègue en Allemagne le lien de connexion. Dois-je lui donner mon mot de passe? Non. Votre collègue allemande doit aller sur la plateforme Teletandem et ouvrir son propre compte sur la plateforme Teletandem. Et elle recevoir donc son propre mot de passe. Et une fois qu'elle aura créé son compte, vous pouvez l'inscrire dans votre salle de cours que vous avez déjà créée. D'accord? Donc chacun entre avec son propre mot de passe et avec son propre profil. Donc on ne partage pas les profils, hein, chacun a son profil. D'accord. Da müssen Sie, Herr Leonardi fragt, wo und wie man sieht, ob die Partnerschule oder die Kollegen schon bereits bei Teletandem sind. Da müssen Sie die fragen, ob die schon ein Konto bei Teletandem haben. Ob man online ist auf Teletandem, das weiß ich gar nicht, ob man das sehen kann. Ich glaube, das kann man sehen. In den Mitteilungen kann man das sehen. Wenn Sie auf Teletandem sind und Sie gehen auf Ihr eigenes Profil, dann öffnen sich die Mitteilungen. Und da kann man sehen, wenn Leute online sind, dann haben die so einen grünen Punkt oder sowas. Also man kann dann sehen, ob die Leute online sind. Aber eigentlich sieht man das nicht. Man kann es im Kursraum einstellen. Es gibt dort die Möglichkeit, ich muss jetzt einmal ganz kurz gucken, es gibt dort die Möglichkeit, im Kursraum einzustellen, dass man sieht, welche Kursraummitglieder gerade online sind und welche nicht. Wir haben diese Funktionalität nicht voreingestellt, weil das ein Datenschutzproblem ist. Ja, also man darf eigentlich nicht sehen, wer online ist und wer nicht. Deswegen haben wir es nicht voreingestellt. Wenn Sie das für Ihren Kurs tun möchten, können Sie das tun und zwar in der Kursadministration. Ja, okay. Ich gucke noch mal, ob es andere Fragen gibt, die wir jetzt Ja, ich hatte eine Frage noch gesehen zu dem Konto, aber ich glaube, die hast du schon beantwortet und Ja. auch zum Button, zu der Nutzung, zu den Rechten, die hattest du, glaube ich, auch schon beantwortet, ne?
Das waren die 2 Fragen. Moment, Big Blue Button. Ja, c'est la même raison, Madame Guigné, parce que dans la salle des professeurs, vous n'êtes pas prof, vous êtes participant. Si vous avez déjà créé une salle de cours et vous créez une activité Big Blue Button dans votre salle de cours, alors là, bien sûr, vous aurez accès. Okay. Gut, die Frage von Frau Schlath könnten wir noch aufgreifen. Ich lese gerade noch zu Ende. Genau, es geht um bestimmte Aktivitäten, die im Unterricht mal gemacht werden sollen. Aber die Schüler sehen sich zurzeit nicht. Das ist ja das Problem durch das Homeschooling. Da könnte man natürlich mit verschiedenen Videokonferenzräumen arbeiten, würde ich jetzt vorschlagen, dass man da verschiedene einrichtet, damit die Schüler sich dann per Videokonferenz sehen und da dann Aktivitäten gemeinsam machen. Ich weiß nicht, ob das die Frage beantwortet. Wie siehst du Ja, das? vielleicht dazu, also natürlich haben wir diese Lernmodule erstellt in einer Situation, als das überhaupt noch nicht absehbar war. Ne? Das ist klar. Und deswegen passt das jetzt auch vielleicht nicht 100%ig zur jetzigen Situation. Aber ich glaube, Frau Hunzelmann wird gleich, wenn sie ihre eigenen Aktivitäten vorstellt, auch erklären, dass man und wie man diese Aktivitäten, die hier vorgeschlagen sind, auch anpassen kann. Vielleicht passen die Aktivitäten nicht immer 1:1 zu ihrer Klasse, zu ihrer Situation, zu ihren Schülern. Aber vielleicht inspiriert sie die Idee. Vielleicht sagen sie, Mensch, so werde ich es nicht umsetzen können, weil die Situation jetzt eine andere ist. Aber die Idee ist eigentlich gut. Ich übernehme das und mache aber was anderes damit oder setze es anders um. Ja, auch das ist möglich. Herr Leonardi, ganz kurz noch mal zu dem Bereich Mitteilung. Oben rechts, wenn Sie eingeloggt sind auf der Teletandem-Plattform, dann ich mache ganz kurz noch mal das Screensharing an, dann sehen Sie hier ja Ihr Profil, Ihren Namen, vielleicht haben Sie ein Foto eingestellt. Und wenn Sie da runtergehen, dann sehen Sie hier Mitteilungen. Und da können Sie das dann sehen, ob die Leute online sind oder nicht. Suchen Sie einfach Ihren Partner, schreiben Sie denen eine Mitteilung und dann sehen Sie auch immer, ob der da online ist. Ja. Ja, man kann auch Gruppenarbeit auf der Teletandem-Plattform organisieren. Das werden wir aber, Madame Touka-Lacroix, on va pas l'expliquer aujourd'hui, le travail en groupe. Pour cela, j'aimerais bien vous renvoyer aux Sprechstunden qui auront lieu la semaine prochaine. Donc, mercredi prochain à 16h30, on va proposer une Fragerunde, je sais pas comment j'ai appelé ça en français, irgendwas mit Questions-Réponses. Donc, on va faire une permanence de questions-réponses sur la plateforme Teletandem. Et dans ce webinaire-là, vous avez la possibilité, par exemple, de poser cette question-là. Comment est-ce que j'ai créé des groupes? Ja? Parce que ça va un peu plus loin. OK? Et ça va s'éloigner trop de notre thématique de ce soir. OK? Très bien. Donc là, on va continuer et maintenant, jetzt Genau. bist du dran, ne? Genau. Genau. Wir haben ja eben schon gehört, dass man manchmal ja im Austausch, man hat ein Angebot bei Interaction und das findet man spannend, aber es passt nicht 100% auf seine Situation. Und ich möchte Ihnen das jetzt genauer erläutern, wie wir auch damit umgegangen sind, ich und meine Kollegin aus Frankreich. Dazu würde ich gerne so vorgehen, dass ich erstmal 2 Aktivitäten erläutere aus Famille und Ami. Da hatte ich eben schon darauf hingewiesen. Die werde ich erstmal erläutern, wie sie in Interaction vorgesehen sind. Und dann würde ich das darstellen, wie wir diese Aktivitäten umgesetzt haben mit unseren Schülern und dabei dann auch unsere Erfahrungen schildern und was man vielleicht noch für Tipps an Sie geben kann. Also einmal möchte ich Ihnen die Aktivität Mosaïque des Origines vorstellen, die Sie hier unter der Lehrerecke sehen.
Und genau, die Kompetenzen, die damit verbunden sind, das sind ist vor allem Hörverstehen, Sprechen und Schreiben. Es ist geeignet ab dem Niveau A2 und das Ziel ist, dass sich die Schüler besser kennenlernen und etwas über ihren kulturellen Hintergrund erfahren. Es gibt asynchrone Aktivitäten, das heißt Aktivitäten, die man nicht parallel und gleichzeitig online macht, und synchrone Aktivitäten, die auch vorgesehen sind. Wie läuft also diese Aktivität ab? Es ist so, dass man im Unterricht zunächst also man arbeitet mit Silhouetten, die sehen Sie jetzt hier. Da gibt es einmal ein Beispiel für Mädchen und ein Beispiel für Jungen. Und man nimmt diese Vorlagen und im Unterricht würde man die ausfüllen lassen. Und zwar auf die Weise, dass man seinen kulturellen Hintergrund in diesem Bild darstellt, mit Farben, mit Symbolen und so weiter. Am besten dazu auch eine Legende anlegt, das mit Namen versieht. Man könnte es auch als Hausaufgabe geben. Und das sind vielleicht auch kulturelle Hintergründe, die jetzt nicht nur familiär bedingt sind, sondern vielleicht auch über die Kultur, über Musik und so weiter. Das ist natürlich da ganz offen. Die Lehrerin und der Lehrer würden dann die Silhouetten auf der Plattform hochladen, mit Namen versehen. Und dann im Vorfeld auch noch Tandems bilden, also immer einen französischen Schüler und einen deutschen Schüler setzen. Und Sie sehen hier auch nochmal auf der Plattform, Frau Bing zeigt das ganz schön, es gibt 2 Galerien, nämlich einmal die Galerie des Silhouettes für die französischen Silhouetten und einmal die Galerie der Figuren für die deutschen Silhouetten, wo Sie das dann getrennt hochladen können. Sie würden dann außerdem vorab im Unterricht Fragen vorbereiten, also die Schüler dann jeweils zu den Silhouetten der Partner, denn im nächsten Schritt soll es darum gehen, dass Sie mit dem Blick Blue Button eine Videokonferenz durchführen. Sie müssten dann natürlich die Videokonferenz, diesen Big Blue Button duplizieren, das heißt mehrmals machen, dann jeweils immer für ein Tandempaar. Und in diesem Videokonferenzraum treffen sich dann immer nur jeweils 2 Schüler und die besprechen dann 20 Minuten ungefähr, es ist dann auch festgelegt, 10 Minuten auf Deutsch, 10 Minuten auf Französisch. Sie stellen erstens ihre Silhouette vor, dem anderen, und der Partner kann dann Fragen stellen. Das passiert auf der Muttersprache jeweils. Es ist wichtig, dass die Schüler dabei auch Notizen machen, denn im nächsten Schritt, das sehen Sie auch nochmal hier drunter, da gibt es nämlich nochmal ein Glossar und da sollen die Schüler Texte verfassen und das in der Fremdsprache zu der Silhouette, die ihr Partner vorgestellt hat. Also sie würden dann schreiben, ich habe mit Felix gesprochen und Felix mag dies und das und ich habe ihn das und das gefragt. Da sind natürlich dann, wenn man das auf der Fremdsprache schreibt, sprachliche Fehler drin und das kann man dann gut als Tandem korrigieren, nämlich mit der Kommentarfunktion. Das hat ja Frau Behling auch eben schön erklärt, wie die Tandem-Arbeit eigentlich angelegt ist und das wird hier ganz gut umgesetzt in dem Modul Interaktion von Famille und Ami. Genau, das ist also so der grobe Ablauf, wie Interaktion das vorsieht, diese Aktivität. Also einmal diese Silhouetten im Unterricht gestalten, dann Fragen notieren, in der Videokonferenz dann sich das gegenseitig vorstellen und dazu dann einen Text auf der Fremdsprache verfassen. Das ist so der Ablauf, der dann auch wieder korrigiert wird, der Text. Wir haben auf unserer Telentandem-Plattform das so gemacht, also ich möchte Ihnen kurz erläutern, bevor ich auf die Aktivität eingehe, was wir da gemacht haben. Also unsere Telentandem-Plattform heißt L'identité franco-allemande en route vers l'avenir. Und wir haben hier, das Ziel war, dass die Schüler einen Kalender erstellen in binationalen Gruppen jeweils, immer eine Kalenderseite. Und das sollte während der Drittortbegegnung stattfinden, die in die Region Saarlor-Lux ging. Die Schüler wir waren in der 11. Klasse oder in der Seconde in Frankreich. Und sie haben halt jeweils immer dann in Vierergruppen, immer 2 Deutsche und 2 Franzosen, eine Kalenderseite erstellt, wo sie ganz frei waren in der Gestaltung. Es gab einen Vordruck, den sie benutzt haben, aber sie haben das wirklich dann mit Tablets jeweils in der Woche dann erstellt, während wir verschiedene Ausflüge gemacht haben. Das so ein bisschen grob zu dem Hintergrund. Und die Silhouetten haben bei uns dazu gedient, dass sich die Schüler einerseits besser kennenlernen,
Untereinander und aber auch auf der Plattform besser zurechtkommen. Denn wir haben festgestellt, dass die Schüler manchmal ein bisschen verloren sind. Die brauchen auch ein bisschen Zeit, um sich zurechtzufinden. Und das haben wir damit dann ganz gut verknüpft. Also die Silhouetten haben wir so auch benutzt, wie das vorgesehen ist bei Interaktion, dass wir erstmal im Unterricht die ausfüllen lassen haben. Da haben wir dann aber das so gemacht, dass hier auch Hobbys, Freunde und Vorlieben eingezeichnet werden konnten. Vielleicht kann Frau Behling gerade mal eine öffnen, ein Beispiel mit einer Legende. Sie sehen hier die verschiedenen Silhouetten. Und genau, wir haben hier keine Namen zugeschrieben, denn unser Ziel war, dass die Schüler ja erstmal sich die Silhouetten der anderen anschauen und dann in den Profilen schauen der Schüler, denn jeder Schüler hat vorher ein Profil angelegt und gesagt, wer er ist, was er gerne macht und so weiter, da dann sucht und das Rätsel löst, von wem jetzt welche Silhouette ist. Das war unser Ziel und dann wurden diese Vermutungen in einem Forum festgehalten. Da sollten die Schüler dann auf der Fremdsprache schreiben, ich denke, dass Silhouette Nummer 8 zum Beispiel, wir hatten die nummeriert, zu Justine gehört. Und da sollte dann Justine darauf antworten und sagen, ja, die Silhouette war von mir. Genau, das war also so die Umsetzung, wie wir mit den Silhouetten umgegangen sind. Wir haben die Silhouetten dann auch noch mehr in der Realbegegnung eingesetzt, um als Aktivität, damit wieder ein Gesprächsanlass da ist mit anderen Personen. Das kann man dann auch ganz gut machen und so wird die Arbeit der Schüler auch wirklich stark gewertschätzt. Warum haben wir die Aktivität so verändert? Das möchte ich noch kurz erläutern. Also wir hatten keine synchrone Aktivität. Das lag daran, wie Frau Behling auch eben schon erwähnt hat, dass und die technische Ausstattung der beiden Schulen sehr unterschiedlich ist. In Frankreich war es sehr gut, bei uns leider nicht. Und wir haben auch unterschiedliche Stundenpläne. Und das ließ sich leider nicht vereinbaren. Wir würden das aber gerne nächstes Mal ausprobieren, denn die Erfahrung hat gezeigt, dass die Schüler das echt gut finden, wenn sie sich einmal auch vorher über Kamera gesehen haben. Dann haben sie noch ein besseres Bild von dem Tandempartner oder von der anderen Klasse. Genau. Insgesamt waren aber unsere Erfahrungen positiv mit der Aktivität. Die Schüler waren sehr neugierig auf die anderen Schüler und ja, auch der Einsatz bei der Realbegegnung war sehr positiv. Ja, was wir aber auch wiederum gut fanden, war, dass man damit auch den Umgang mit der Plattform geschult hat und dass wir das somit verknüpfen konnten. Sie können mir auch gerne gleich da noch Fragen zu stellen. Ich hätte noch eine zweite Aktivität, die ich gerne vorstellen würde, aber im Anbetracht der Zeit frage ich gerade mal Frau Behling, ob ich die noch kurz beschreiben soll oder ob wir die weglassen. Soll ich da noch drauf eingehen? Ja, mach mal. Ja? Okay, also die zweite Aktivität, die wir benutzt haben, war Qu'est-ce que l'amitié, also was ist Freundschaft? Das ist auch eine Aktivität, die man grundsätzlich jetzt ab dem Niveau A2 benutzen kann. Und bei Interaction ist es so vorgesehen, dass man erstmal im Unterricht Audios aufnimmt über Freundschaft in der Muttersprache und da die Schüler sagen, was ihnen wichtig ist und was sie vielleicht auch für Probleme sehen. Dann bildet man wieder Tandems. Die Schüler hören sich jeweils das Audio des Partners an und machen sich Notizen dazu. Und in einer Videokonferenz würden die Tandempartner dann eine gemeinsame Mindmap erstellen. So ist das Vorgehen von Interaction. Wir haben das ein bisschen abgekürzt. Wir haben im Unterricht in Deutschland Texte zu Freundschaft geschrieben und die haben wir auf der Plattform hochgeladen und in einem Forum haben Schüler dann Kommentare dazu gegeben. Also aus französischer Seite. Das lag daran, dass wir auf französischer Seite in der Seconde also das Thema Freundschaft ist nicht vorgesehen und meine Partnerin, eine französische Partnerin, hatte sehr große Schwierigkeiten, das Thema dann noch irgendwie da reinzuquetschen. Das haben wir dann weggelassen und deswegen nur die Texte von den von den deutschen Schülern. Und es kamen auch wenig Antworten, dadurch, dass die Schüler in Frankreich einfach auch wenig Zeit dafür hatten, damit zu arbeiten. Das heißt, unsere Erfahrung damit ist, dass es in Frankreich sehr schwierig war, das umzusetzen, das Thema, aber es lag vor allem an dem Niveau der Schüler in der Seconde. Ich denke, in anderen Klassenstufen ist es einfacher. Und eine andere Erfahrung ist, dass wir alle Texte in einer PDF hochgeladen hatten. Und die Erfahrung hat gezeigt, dass es einfacher ist, wenn Sie ein
ja, einen Raum dann nochmal da anlegen, separat und die PDF-Dateien einzeln hochladen. Dann haben die Schüler einen besseren Überblick darüber, von wem jetzt welcher Text ist und können darauf besser antworten. Genau, das waren so die 2 Aktivitäten, die ich Ihnen gerne vorstellen möchte und meine Erfahrung dazu. Und ich bin gespannt, was Sie für Fragen diesbezüglich haben, aber auch, was Sie für Fragen vielleicht insgesamt zur Umsetzung haben. Genau, Sie sind Genau, Sie dran. sind dran. C'est à vous C'est à vous maintenant maintenant de poser de vos poser vos questions questions à à Ramona Ramona qui a qui donc a donc déjà déjà fait l'expérience, comment on met en pratique ces modules interaction. Donc, merci de vos questions dans le chat. Donc, je vois qu'il y a pas mal de participants qui écrivent, donc on attend un peu. Donc, il y a une participante qui n'a pas compris le problème avec le PDF. Quel était le problème avec le PDF? Genau, das kann ich gerade mal kurz erläutern. Also es gab kein wirkliches Problem mit der PDF, sondern ich hatte 20 Schüler und die Schüler haben alle einen Text geschrieben und diese Texte habe ich hintereinander eingescannt und in einer PDF hochgeladen, sodass die französischen Schüler dann ein PDF gesehen haben und dann scrollen mussten, bis sie den letzten Text hatten. Es wäre einfacher gewesen, einzelne PDFs, also 20 verschiedene PDFs hochzuladen und die dann auch mit Namen zu versehen. Das so als Tipp für Sie, wenn Sie mit dem PDF arbeiten oder mit anderen Dokumenten, die Sie hochladen. Und dann konnte man das wahrscheinlich auch schlecht zuordnen nachher zu den einzelnen Schülern, ne? Ja, die Namen standen zwar drauf, aber die französischen Schüler hatten Schwierigkeiten, das dann zu suchen. Und das sind so Sachen, die fallen einem erst auf, wenn man es dann macht. Also würden wir es dann auch nicht nochmal machen. Ob die Schüler das selber hochladen können, ihre Produkte? Ich meine, dass das eher über den Lehrer laufen muss, aber dann würde ich nochmal Frau Behling als Spezialistin befragen. Ja, das kommt darauf an, wie Sie es anlegen. Also hier in dem Falle habt ihr das direkt auf die Plattform hochgeladen und dann muss das über den Lehrer laufen. Ja. Man könnte das aber auch anders machen. Man könnte einen Umweg gehen und sagen, wir machen das in Form eines Glossars und jeder Schüler legt einen Glossarbeitrag an Beatrice, Christiane, Dominique und so weiter, A, B, C, D, und lädt dann in dem Glossarbeitrag seinen eigenen Text hoch. Und dann können die Schüler das selber machen. Ja, danke für die Ergänzung. Dann gibt es eine Frage von Anne-Sophie Castro, und zwar, wie sich die Partner zusammengefunden haben. In unserem Fall haben sich die Schüler ja haben sich keine Tandems gebildet, sondern die Schüler haben sich jeweils dann selber eine Person ausgesucht, zu der ich denke, das bezieht sich auf die Silhouetten, eine Silhouette, die sie gefunden hatten und dazu dann sich die verschiedenen Profile ausgesucht und jeweils dann geguckt, zu welcher Silhouette zum Beispiel gibt es noch keinen Text und das dann ergänzt. Also da hatten wir keine Tandems direkt zugeordnet, aber das kann man natürlich auch machen und ist wahrscheinlich dann auch sinnvoller, das vorab dann zuzuordnen. Du bearbeitest die Silhouette, aber uns war wichtig, dass sie sich verschiedene Silhouetten angucken und auch verschiedene Profile und dadurch, dass wir das offen gelassen haben, haben sich die Schüler mit verschiedenen Profilen auch beschäftigt. Peut-être concernant la question de l'enregistrement des élèves qui a été posée par Monsieur Leonardi, en fait, c'est vous en tant qu'enseignant qui inscrivez les élèves. Et je vais vous montrer brièvement où et comment c'est fait. In deinem Kursraum hast du das gar nicht. Okay. Okay. Ça se Nee, fait. Ihr habt es selber gemacht. Erstellt, ja. Okay. Ist jetzt nicht so schlimm. Je vais vous montrer ça brièvement dans une autre salle de cours, comme ça sera vite fait. Alors, dans votre salle de cours, vous avez ici, en haut à droite, un onglet qui s'appelle Schülerregistrierung, ja, oder en français enregistrement des élèves. Et c'est là que vous pouvez ajouter un nouvel élève à la salle de cours. Il y a une fenêtre qui s'ouvre. Vous mettez ici les adresses mail de vos élèves séparées par une virgule.
Et quand vous cliquez sur ajouter un utilisateur, automatiquement un compte sera créé pour chaque élève, pour chaque adresse mail. Chacun reçoit un mail automatisé dans sa boîte mail qui indique le nom d'utilisateur et le mot de passe. C'est vous en tant que euh, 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 enseignant qui faites les inscriptions des élèves. D'accord? Ok. Donc ça, peut-être pour cette question-là. Concernant le glossaire, oui, on pourra l'expliquer brièvement, je pense. Qu'est-ce que c'est un glossaire? Donc ici, on a par exemple un glossaire. Je vais cliquer dessus. Et les élèves, un glossaire, c'est comme un dictionnaire mit A, B, C, D, E, F, G bis Z. Ja? Et les élèves, ils peuvent ici ajouter un nouvel article. Et là, ils peuvent, par exemple, dans concept, comme je disais avant, par exemple, écrire le prénom. Par exemple, euh, Christiane. Et là, hein, je peux écrire ici warte mal, mon texte sur l'amitié. Et ici, dans Annexe, je peux maintenant télécharger mon fichier, mon document sur l'amitié. Yeah? Voilà, c'est comme ça que ça fonctionne. Sinon, tout ce qui concerne vraiment les questions d'ordre technique, j'aimerais bien vous renvoyer à notre webinaire du mercredi prochain, la Sprechstunde, parce que ça, c'est vraiment un webinaire très personnalisé où vous pouvez poser vos questions. Ja? Parce que, voilà, on n'a pas, il y aura un nombre beaucoup plus réduit de participants, donc on pourra plus facilement répondre aux questions individuelles. Comment faire si les élèves n'ont pas d'adresse mail? Pour cela aussi, il y a une réponse. Dans la salle des professeurs, il y a, c'est décrit. Je vais revenir là, tac, un instant. Donc là, non, un instant, pardon. Dans la salle des professeurs, vous avez ici une fenêtre qui s'appelle enregistrement des élèves. Et là, vous avez la possibilité d'enregistrer les élèves qui n'ont pas leur propre adresse email. Cela se fait via un tableau Excel que vous téléchargez, que vous remplissez avec le nom de vos élèves et que vous envoyez ensuite au support Télétandem. OK? OK. Ja, eine Frage an mich von Catherine Fricoteau. Combien de temps ont pris les activités de Madame Hunzelmann? Das kann man jetzt auf verschiedene Art und Weise verstehen. Es kann man so verstehen, dass es bezogen ist auf den Unterricht, die Unterrichtszeit und aber auch die Zeit, die wir mit der Plattform gearbeitet haben. Aber ich glaube, es bezieht sich jetzt auf die einzelnen Aktivitäten. Also zu den Silhouetten, ja, wie viel Zeit haben wir dafür gebraucht? Also die Silhouetten habe ich nicht im Unterricht bearbeiten lassen, sondern als Hausaufgabe zum Beispiel aufgegeben, sodass da keine Zeit für verloren ging sozusagen. Und dann waren die Schüler ja auf der Plattform beschäftigt. Es war sowieso so vorgesehen, dass sie erstmal sich Profile anlegen und sich so ein bisschen zurechtfinden auf der Plattform. Und das haben wir dann verknüpft damit. Also um die einzelnen Silhouetten sich anzuschauen und dann Vermutungen aufzuschreiben und in den Profilen der anderen zu stöbern. Ich denke, dass da schon eine Schulstunde bis 2 Schulstunden für drauf gehen, denn die müssen sich ja auch erstmal das Profil noch anlegen. Aber das ist ja auch etwas, was dann für länger gedacht ist. So dass wir bei der einen Aktivität mit den Silhouetten, da haben wir 2 Schulstunden verwendet. Bei der anderen, Qu'est-ce que l'amitié, da war es eher so, dass unsere deutschen Schüler mehr Zeit damit verbracht haben. Aber es war auch an das Curriculum angebunden, sodass das jetzt nichts Zusätzliches war. Und ja, die Texte wurden halt zur Freundschaft geschrieben. Wir haben uns vorher mit dem Thema beschäftigt, sodass da ja, eine Schulstunde, 2 Schulstunden auch mit verbracht wurden. So grob kann man das sagen. Aber insgesamt würde ich immer den Tipp geben, wirklich, die Schüler brauchen Zeit, um mit der Plattform klarzukommen. Vielleicht geht Ihnen das auch so, dass man sich erstmal zurechtfinden muss und da sollte man schon irgendwie eine Aktivität für vorsehen. OK. Merci. J'aimerais bien continuer parce qu'on aimerait bien vous montrer une chose très importante maintenant et c'est la chose suivante. Vous avez vu maintenant où on trouve les modules interaction.
hein. On les trouve dans la salle des professeurs. On vous l'a bien montré. OK. Et vous avez déjà remarqué à plusieurs reprises que quand on clique dessus, et là, par exemple, on clique sur, par exemple, sur glossaire, on peut rien faire parce que c'est refusé, parce qu'on n'a pas le rôle adapté. Bah, pourquoi? Parce que il faut d'abord, hem copier ou intégrer ce module-là dans votre propre salle de cours. Ce n'est qu'à ce moment-là que vous pouvez accéder à toutes les activités. Ici, c'est un peu comme une vitrine où vous pouvez voir l'offre, hein. Mais, ce n'est qu'après quand vous entrez vraiment hem, que vous pouvez, utiliser toutes ces activités. Et pour cela, vous trouvez, il y a une vidéo qu'on aimerait vous montrer. Cette vidéo, on va vous la montrer maintenant ici dans la salle de c'est justement ce qu'on va faire maintenant, madame, Smile. Mhm. OK. Donc je vais, commencer la vidéo et dans cette vidéo, on vous explique comment on intègre les modules dans une salle de cours. Donc je vais la commencer. Un instant. Bonjour, cette vidéo vous montre comment vous pouvez intégrer des modules interaction dans votre propre espace de cours. L'intégration de modules dans l'espace de cours en utilisant la fonction restauration peut être faite ainsi que les données sauvegardées dans le fichier MPZ sont ajoutées aux données déjà existantes du cours qu'elles fusionnent avec ce cours. Cliquez dans la fenêtre Interaction sur le nom du fichier MPZ du module Télétandem souhaité pour le télécharger. Cliquez dans votre espace de cours dans le bloc Administration sous Administration du cours sur Restauration. Choisissez le fichier MBZ téléchargé, soit via le bouton Choisir un fichier ou, plus facile, par glisser-déposer, téléchargez le fichier et cliquez sur le bouton Restauration. Cliquez tout en bas de l'aperçu de la sauvegarde sur Continuer. Sur la page suivante, cliquez sous Restaurer dans ce cours sur Continuer. L'option sélectionnée devrait être Fusionner le cours sauvegardé avec ce cours. Ensuite, cliquez 2 fois en bas, suivant, puis cliquez sur Effectuer la restauration. Après la restauration, cliquez sur Continuer pour entrer dans votre cours. Maintenant, cliquez dans votre espace de cours, en haut à droite, sur Activer le mode édition. Ainsi, vous pouvez déplacer les sections ou les ressources et activités ajoutées aux emplacements souhaités ou supprimer les inutiles. Choisissez au thème le coin des enseignants Lehrerecke à droite sous Modifier, Cacher la section. Ainsi, le titre et le texte de l'explication sont cachés pour les élèves. Quelques précisions utiles. Vous ne pouvez pas enregistrer le contenu du module Interaction directement dans une section de votre cours, mais vous pouvez déplacer les matériaux et les activités dans une ou plusieurs sections après la restauration. Lors de la fusion avec des ressources et des activités existantes dans votre cours, les ressources et les activités des modules Interaction sont ajoutées aux sections. Vos titres de section déjà créés ne seront pas modifiés et peuvent être adaptés par la suite. Bon travail avec les modules Interaction. OK.
Si vous n'avez pas bien entendu le son, vous pouvez regarder la vidéo ensuite sur YouTube. Je vais vous mettre le lien dans le chat. Cette vidéo est disponible en allemand et en français. Donc pour les participants allemands, ils peuvent bien sûr le regarder en allemand. Donc nous, on est plus ou moins arrivés à la fin de notre webinaire et on aimerait vous donner une dernière fois vous donner la possibilité de poser des questions. Voilà, on aimerait faire un dernier tour de questions s'il y en a. Vielleicht noch vorab, jetzt, wenn die Fragen kommen, zu dem Video und zur Anwendung. Wir fanden das ganz hilfreich, das Video, und haben uns das sozusagen 2 Fenster aufgemacht, das Video auf der einen Seite gesehen und immer angehalten an den Stellen, wo wir gerade sind, und dann immer weitergemacht, sodass man den Überblick nicht verliert. Vielleicht noch kurz zu der Frage von Frau Liemann, zu wie vielen Aktivitäten man in einem Schuljahr vorsehen kann. Das hängt natürlich ganz davon ab, wie ihre Kapazitäten sind, ihre Stundenkapazitäten. Ich weiß, die Franzosen haben immer ein sehr, sehr enges Programm. Wir in der Oberstufe in Deutschland oder zumindest in NRW sind da etwas offener. Und deswegen würde ich, wenn sie anfangen, erstmal mit wenigen Aktivitäten planen, denn die Schüler brauchen auch ein bisschen Zeit, um sich, wie gesagt, mit der Plattform auseinanderzusetzen. Und ja, also wir haben, ja, ich weiß nicht, das ist eine schwierig zu beantwortende Frage. Gibt es die Möglichkeit, mehrere meine SOSE-Kandidaten aus einer Klasse mit Schülern verschiedener Schulen in einem Klassenraum zusammenzubringen? Weiß ich nicht. Da würde ich Ihnen raten, Frau Riem, mit den Verantwortlichen für das SOSE-Programm Kontakt aufzunehmen, also mit der Frau Wasmuth und der Frau Papendieck, und da mal die Frage zu stellen. Das kann ich Ihnen jetzt so ad hoc nicht beantworten, weiß ich nicht. Wie lange dauert die Zulassung für einen eigenen Kurs? In der Regel geht das ganz schnell. Also ich arbeite von montags bis freitags, und wenn Sie zwischen montags und freitags Ihren Antrag stellen, dann geht das ganz schnell. Wenn Sie freitags abends Ihren Antrag stellen, dann dauert das bis Montag früh. Ja. Was ich überprüfe bei dieser Kursraumantragstellung ist, wer ist Ihre Partnerschule? Haben Sie eine Partnerschule? Denn man kann nur gemeinsam mit einer Partnerschule einen Kursraum eröffnen. Und was ich außerdem überprüfe, ist, wer Ihre Partnerlehrkraft ist, ob Sie eine Partnerlehrkraft haben. Denn wie gesagt, es bedarf immer mindestens 2 Lehrkräfte in einem Kursraum. Wichtige oder interessante Frage von Frau Castro: Ist so ein Austausch nur sinnvoll, wenn auch real ein Austausch stattfindet? Oder wäre es beispielsweise im ersten Lernjahr auch denkbar, es für eine natürliche, authentische Kommunikation zu nutzen? Willst du antworten, Ramona, oder soll ich das tun? Also ich finde es immer sinnvoll, wenn es einen Austausch gibt, aber natürlich zur jetzigen Zeit ist das nicht möglich. Ja, vielleicht sollte man das dann so anlegen, wenn es keinen realen Austausch gibt, dann mehr mit Videokonferenz zu arbeiten und so weiter. Aber grundsätzlich meine ich schon, dass es einen Austausch geben sollte, um das halt zu unterstützen. Das ist die Grundidee von Teletandem, das praktisch vor- und nachbereiten zu einer realen Begegnung zu benutzen. Aber natürlich ist es in der derzeitigen Situation schon auch unser Ziel, diese ganzen abgesagten Schulaustauschbegegnungen, die jetzt eben geplant waren und nicht stattfinden können, über die Teletandem-Plattform aufzufangen und hier eben 'n Austausch, 'ne Kommunikation zu ermöglichen über diese Plattform, auch wenn es eben keinen realen Austausch gibt. Ja. Genau. Vielleicht noch zu Frau Snail. Sie
sagt, es eine tolle Motivation sein kann, um den Austausch zu planen. Das kann ich Ihnen bestätigen. Die Schüler fanden es auch ganz toll, dass man einfach über das ganze Schuljahr gemeinsam arbeitet. Und da ergeben sich dann noch viel interessantere und ja, bessere Kontakte unter den Schülern auch. Denn sie haben wirklich eine gute Motivation, zusammenzuarbeiten. Und das ist nicht limitiert nur auf die eine Woche, sondern sie arbeiten ja eigentlich das ganze Jahr irgendwie zusammen. Das Schuljahr immer mal wieder in Stücken, nicht die ganze Zeit natürlich, aber das ist wirklich eine ganz tolle Motivation, da stimme ich Ihnen zu. Mhm. Donc on est déjà à 21h35, donc on va peut-être prendre une dernière question avant de finir ce webinaire. Je pense que la question de Rita Schlatt, tu pourras la répondre mieux que moi, Ramona. Beim Austausch machen ja nicht immer alle Schüler eines Kurses mit. Ist das kein Problem? Wie siehst du das oder was sind deine Erfahrungen damit? Ja, bei uns war es so, wir hatten das eher so, dass wir einen Kurs hatten, der komplett mitgemacht hat und dann waren einzelne Schüler aus anderen Kursen, die noch mitgemacht haben und die haben wir dann auch auf der Plattform integriert. Das war dann schon ein bisschen schwierig, denn die haben sich, weil wenn wir das im Unterricht natürlich gemacht haben, waren die nicht dabei oder wenn sie das in ihrer AG machen, da muss man dann schon gucken, dass man den Schülern irgendwie noch eine Hilfestellung an die Hand gibt oder dass sie außerhalb des Unterrichts sich zum Beispiel treffen, um eine Einweisung geben. Aber grundsätzlich ist es so kein Problem. Dann muss man nur schauen, dass man halt viel von der Plattformarbeit dann nach Hause legt oder halt sich, wie gesagt, außerhalb des Unterrichts trifft, um dann nochmal was zu machen. Manche Schulen haben ja auch eine AG, um den Austausch vorzubereiten. Vielleicht läuft der ja jetzt auch zur Zeit noch und es findet gar kein Austausch statt. Ne? Vielleicht können Sie da die Zeit dann gut für nutzen. Okay. Ich hoffe, die Frage beantwortet zu haben. Okay. Bon, on va s'arrêter là en raison du temps. J'aimerais peut-être attirer votre attention sur les 2 webinaires à venir qui s'appellent Rendez-vous questions-réponses. Ah, je vais vous envoyer le lien dans le chat. Donc on va proposer la semaine prochaine et la semaine d'après 2 autres, 2 autres webinaires qui, pour lesquels vous pouvez vous inscrire si vous le souhaitez. Ces webinaires-là ont un nombre réduit de participants et l'idée de ces webinaires-là est de répondre à vos questions individuelles, des questions aussi bien d'ordre technique, par exemple, comment est-ce que je crée un glossaire, comment est-ce que je dois configurer ce glossaire pour que mes élèves puissent ajouter un document, par exemple, mais aussi d'ordre pédagogique, comme par exemple Rita Schlad les a posés. Alors qu'est-ce que je fais si tous les élèves vont travailler sur la plateforme, mais pas tous vont peut-être partir après en Allemagne. Alors comment est-ce que je pourrais organiser mes activités en fonction? Donc on vous remercie pour ce soir, pour votre attention, pour votre intérêt et pour vos nombreuses questions. Et on espère de vous revoir très bientôt, soit dans un autre webinaire, soit sur la plateforme Télétandem. Et je vous souhaite une excellente soirée. Au revoir. Ja, au revoir auch von meiner Seite. Ich hoffe, dass meine Erfahrungen Sie ein bisschen bereichert haben und dass Sie Lust bekommen haben, noch mehr Lust bekommen haben, mit der Teletandem-Plattform zu arbeiten, denn es ist wirklich eine schöne Sache. Also bis bald und danke nochmal für Ihre Geduld und dass Sie nochmal da waren und uns zugehört haben. Au revoir. Au revoir. Tschüss.